unserem Silvester-Event in Lauenburg begrüßen zu dürfen. Endlich ist es soweit. In wenigen Augenblicken präsentieren wir Ihnen das sensationelle Highlight des Abends. Ja, aber richtig. Das fliegt sogar noch einen Meter weit durch die Luft. Fulminantes und absolut professionelles Showfeuerwerk wird die Nacht zum Tage machen. Mit diesem bombastischen Spektakel bedanken wir uns ganz, ganz herzlich für Ihren Besuch und stehen Ihnen im Anschluss selbstverständlich im Verkaufsraum für Beratung und Erwerb zur Verfügung. Doch jetzt wünschen wir Ihnen grandiose Unterhaltung und gut Schuss!
gar nichts mehr, Ohren zu halten, oder? Ja, was ist? Will die auch mal haben? Nein, alles gut. Ja. Immer wieder weiter rechts. Was ist das? Ich will stoppen. Gregor, das war für dich. Ich wünsche jetzt allen weiter viel Spaß beim Festival der Sinne. Bleibt uns erhalten, kommt morgen wieder zum Pyro-Musical Flamigos und feiert noch mit uns. Gleich gibt es Live-Musik im Partyzelt und DJ im Kleinzelt. Wir sind natürlich auch morgen früh mit dem Lagerverkauf wieder für euch da. Und der Pessimismus hat sich nicht gelohnt. Wir brauchen wohl doch keinen Rettungswagen.